Was sind wir? Nie ohne Socken wandern. Wir sind eher Westeuropa, oder? Warte, du sagst nie ohne Socken wandern? Ja, ich sag nie ohne Socken wandern. Ja. Krass. Ich sag nie glaub, wir sind ohne eher Säufen waschen. Hallo YouTube und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wir spielen Ready or Not mit dem Max. Hallo! Also, du hast jetzt eine Waffe, hä? Dann Ja. komm mal schon rasch mit. Du crip walkst crazy, cuz. Dann kannst Oh du einfach mein da bei Gott. die Waffe klicken. Klick mal auf die Waffe, dann kannst du eine Waffe aussuchen und kannst sie komplett machen. Also du kannst die Waffe wirklich komplett ändern und anklicken. Du kannst Oha. Deine Ausrüstung anpassen. Du kannst Oha! Ich liebe das schon, wenn Leute so ein Game sind zum allerersten Mal. Ja, voll, du kannst alles Mögliche eigentlich machen. Warte schnell, einen Schalldämpfer Und dann drauf kannst du tun. genau, Mehr Munition. Schalldämpfer, dann würde ich unten einen Kampfgriff machen und für den Überlauf so ein IR-Laser oder eine Taschenlampe kann dir auch helfen in dunklen Räumen, wo du sie ein- und ausschalten kannst. Licht erkennt da ein und weiss, jetzt kommt jemand. Du, was hast du für ein GT drin, Brudi? Was hast du für eine Grundtrageeinheit? Bro, willst du mir sagen, ich kann mein GT wechseln? Ja, sicher kannst du dein GT ändern. Vorder- Bro, und Rückseite, gehen wir einfach ja. mal rein. Okay. Gehen wir einfach rein. Ich muss schnell Dinge auswählen. Hallo, Chef, du da, hä? Gibst du mir eine Mission? Wir gehen in den Hungerstreik, Brudi. Wir gehen in. Nein, warte, wir gehen Du in den hörst mir jetzt zu. Hungerstreik. Wenn du mir jetzt keine Mission gibst, gehen wir in den Hungerstreik, Kollege. Ich und der Max, hast du das gehört? Aber Nein. wie heisst Wir du? gehen, Welsch. Abgeordneter, Bro. Wir gehen den Abgeordneten sichern. Jetzt, ich habe gerade den Geisel, der Welsch, ich bin ihn gerade am Verhören. Welsch, lass mir jetzt zu. Wo sind Donuts versteckt? Also wir müssen jetzt einen Abgeordneten go schützen, glaube ich. Also wir müssen einen schützen. Das heisst, wir müssen rein und den rausholen. Wahrscheinlich, ja. Das heisst, Oder wenn einfach ein Abgeordneter irgendwo auf dem Boden hure, den nicht abschiessen. Richtig, aber festnehmen. Du musst sie festnehmen. Einfach festnehmen. Der Einsatz beginnt. Was, Wenn wir ein was, Liesli was? gewesen? Wenn wir ein Liesli gewesen, Max? Nein. Nein, also, okay. Momo, Momo. Also Momo, Q, E ist links und rechts. Okay? Jetzt hast du gerade ein Licht angelegt. Schau. Schau am Boden. Ich wollte crouchen, Alter. What the fuck? Dinge so ein bisschen kennenlernen. Ah, ja, genau. Hey, psst. Mit F machst du das, okay? Oh, verdammt. Nein. Wir haben zwei Lichter geschissen, okay. Also gehen wir rein, oder? Kommst du mit, Sandro? Übrigens, du darfst nie einfach eine Tür einfach so aufmachen. Es könnte Sprengfall an der Tür sein. Die müssen wir durchschneiden. Okay. Soll ich nicht eintreten? Okay, ich trete sie! Bitches, I'm. Psst, Vorsicht, Vorsicht. Ah, ich habe ein Light dropped, what the fuck? Wie so ein Huhn. Hey, aber jetzt haben sie das doch gehört. Nein, die haben das irgendwie nicht mitbekommen. Okay. Ich Lauf leg mal! links. Lauf! Ich leg links! Okay, links hast du einen Raum. Ich muss dich da decken, Sandro. Ja, du siehst ja, ich gehe jetzt da zuerst rein. Wie kannst du geduckt bleiben? Ich bleibe auf dem Knopf drauf, mein linker Zeichen geht jetzt dann ab. Mein linker Finger geht jetzt dann ab. Ah, verdammt, ich habe wieder das Camlight Hör auf die Scheiße! Wir sind nicht bei Hänsel und Gretel, wir müssen nicht wieder rausfinden. Bro, ich hab's gewusst! Ich hab's gewusst! Ja. Sie putzen mit Arosa! Okay, bist du bereit? Ich trete sie ein. Du kannst sie auch einfach nur. Achtung, Polizei! Bro, das. Ja, oh. Kannst du mit einem Dietrich aufmachen? Ich kann sie auftun jetzt mit Dietrich. Genau, musst einfach Oh. aufs Schloss schauen. Genau. Schaffst du das? Okay, und jetzt? Ich bin dran, ich bin dran. Hast du einen Draht unten oder oben? Nein! Nicht? Okay, dann können wir mal reingüchseln. Ja, vielleicht sollten wir vielleicht nicht gerade da außen ankommen. Oh Gott, du kannst da in einen ungesicherten Raum einfach so rein. What the fuck? Bro, als ob du anders gemacht hättest jetzt. Come on, Mann! Bro, ich bin so gespannt, wenn das andere das allererste Mal gegen dich sieht. Das. Wenn wir zuerst auf, ist egal, lass zuerst. Oh, sorry, ich bin wieder reingetappt. Ja, ist alles noch da, ja. Oh! Scheiße. Teamchat geredet, kann das sein? Oh, was habe ich gemacht? Ich habe irgendetwas aufgemacht. Ich hab's noch! Ich bring's nicht weg! Hilfe! Hilfe, sag da mir! Ich bring's nicht weg, Max! Ah, Was hast du? okay, Ah. ich hab's weg. Ich habe gelernt, bei einer Treppe verliert man die meisten Leute im Krieg. Deswegen Treppe wichtig sichern. Wichtig, Entschuldigung, nicht wichtig. Hast du es? Ja, ich clear. Also dort hinten ist eine Tür auf, Bro. Ich weiß nicht, wie clear das ist. Du machst einen hohen Mais beim Laufen. Ich auch. Oh. Wollen wir da rein? Oh Gott, oh Gott. Okay, im Raum daneben ist auf jeden Fall eine. Dann gang rein, gang rein. Holy shit, Alter, die Geräusche machen mir noch schlimmer da. Wo sind wir jetzt? Wo sind wir jetzt? Kurze Orientierung. Ah, da, Back. okay. Left, Okay. right, left, right, left, Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Okay, lass die Geisel befreien. Dort, stopp, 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 Max, Max. Hab ich den! Los rein! Los, los, los! Der kommt hinter uns! Oh, hinter! Oh, Verdammt, das ist ein Zivilistin. Hast du den gerade abgeschossen? Nein, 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 der ist gestorben. Oh, warte mal. Ich habe den anderen gekillt, ich Waffen sicher. sichern. Du musst übrigens immer die Waffen sichern. Du musst immer die Waffen sichern. Ah! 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 Der andere ist gestorben! Hunter ist down! Hunter ist down! Bro, die Peach hat hinter der Wand gewartet. Hands up! Hands up! Put your hands up in the air! Like I just don't. Oh mein Gott, was sagst du denn da? Los, Max! Ich muss nachladen! Schau, er kriecht davon, schau, er kriecht davon! Vom Police! Bro, was? Police! Police! Könnt Ansicht wechseln? Ja, gib ihm, Max, gib ihm! Ja, geil, Mann, geil! Run down, run down! Mayday, Mayday, Mayday! Hello, is somebody here? Kannst du mich jetzt einfach nicht wieder holen? Hey, du bist tot. Oh! Ist der Steffi direkt so in die Luft gekommen? Das andere hat etwa 10 Schüsse. Der andere hat etwa 10 Schüsse. Ich mich jetzt so, Kannst wie du mich das, wiederbeleben? wie das aus deiner Perspektive ausgesehen hat. Bro, ich schaue dort um die Tür rum, statt einer einfach hinter der Tür. Sein Lauf habe ich in der Fresse gehabt, wirklich. Aber jetzt wissen wir, wo sie sind. Jetzt können wir gerade durch. Eben nicht, eben nicht. Jetzt, Sandro, zur Erklärung. Du weißt nicht, wo sie sind. Sie sind nicht mehr dort, wo sie waren, Brudi. Das Bild tut sie wieder anders platzieren. Oh, Bro, oh! Suspects are highly volatile. Bro, oh, no. What the fuck? Get down! Get down! Mayday! Lightstick. Ich hab Lightstick abgerührt. Der schießt dort oben aus dem Zivilist gemeldet! Gut, ich will die Granate. Scheiß drauf, komm. Rühr einen rein. Oh, verdammt. Oh, da! Ich sehe gar nicht mehr, Bro, Alter. Probier's auch nochmal. Warte, vielleicht jetzt da, wenn man näher ist. Was ist, meinst du? Warte, ich will auch noch mal einen rein. Ja, hau's rein, Bro, gib rein. Rein mit, let's go! Ja, ich rühre auch noch mal etwas rein, let's go. Oh, was habe ich mit C gedrückt? Aha, wie kann ich die eintreten? Mach du vielleicht. Danke. Sie wissen, dass wir kommen, Sandro. Los. Fuck you! Oh, der pusht! Bro, kannst du den mal treffen? Gott verdammt, ich habe ein gebrochenes Bein! Ich schau links, ich schau links. Oh! Schau du oben, schau du oben. Oben, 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 oben. Ist der oben? Wo? Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Der ist uns umlaufen, der Sauhund. Das meine ich mit diesen AIs, die können uns hinten rumlaufen. Element, this is TOC. Continue with your mission. Wo bist du? Oben. Ich komme. Hast du rechts von dir gesichert? Die Türen noch nicht. Nice. Wow, der ist quick, Alter. Der haben Über wir. uns, über uns, über uns, über uns auch. Dort hinten ist ein Zivilist, dort hinten ist ein Zivilist. Mit dem Raum wieder, im gleichen. Ja, der ist wieder im gleichen. Ich traue mich noch nicht auf, wenn ich ehrlich bin. Aber da ist auf jeden Fall jemand. Wieso liegt dort schon einer? Okay, ja, dann gehen wir rauf, würde ich sagen, oder? Nächster Raum, oder? Okay. Hast du gerade geschossen? Nein. Ah, die gehen richtig ab da. Warte, warte, warte. Ich gehe da Licht rauf. Oh mein Gott, Geiselnahme da oben, Geiselnahme. Ja, ich sehe es. Han ihn. Nice. Han ihn, han ihn, han ihn, han ihn. Rechts, rechts, Sandro, hinter dir, rechts, rechts, rechts. Hani, Schön. Hat's nochmal einen? wir schauen Ich gehe grad. Geisel sichern, ich gehe Geisel sichern. Get down, get down! Polizia, Polizia! Ich kann die Tür nicht aufmachen irgendwie. Warte schon. Vorsicht, das ist. Police, put your hands up! Aber! Aber du Sau! Aber gehen Sie aber los! Bleiben Sie! Police, don't move! Umdrehen, los! Anmachen! Haben wir schon da reingegüchselt? Ja. Die Tür ist abgeschlossen, scheiße. Warte, ich probiere sie schnell anzudingseln. Willst du schnell? Jawohl! Oh mein Gott, ich bin noch dran, Mensch! Vorsicht, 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 Vorsicht! Rechts, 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 Links. Rechts, rechts. Links, links, links. Rechts auch, Bro, rechts Links auch. ist ein Geissel am Boden. Hab ihn. Rechts jetzt nochmal liegende Geisel. Rechts jetzt. Hands down! Hands down, Alter. Links Geisel. Keep down, keep down! Okay. Ich kann sie, ich kann sie, ich kann sie, ich kann sie, ich kann sie. Ich habe die andere. Sandro, Please schau mal schnell da. don't. Die Waffe musst du auch immer sichern. Ach so, okay, check. Sandro, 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 Sandro! Bros. Verdammte Scheiße. Alter, Wo dein Gesicht, wo dein bin ich? Gesicht, Bro. Er ist einfach durch die Tür gekommen. What the Er ist einfach fuck? gekommen und hat die abgeknallt. Ja, was mach ich jetzt? Mann, Alter! Ja, wenn wir neu starten. Ja, warte. Okay. Oh. Komm ich gehe zurück zum Hauptquartier. Da So, oben ist- wo ist das Missionsbesprechung da? Warten Sie, ich nehme Platz. Drücken Sie mal bitte Y, alle meine Damen und Herren. So, kurz zu Entschuldigung, der ich habe eine Mission. Frage. Ja, bitte. Was macht man, wenn man einen Geissel abschießt? Dann können Sie Ihr Leben im Knast verbringen. Aber zuerst teabaggen Sie drauf, okay? Verstanden? Ja, da noch eine Frage. Dürfen wir von diesen Donuts nehmen? Genau, ich kann N drücken für Dingen, X drücken für Dingensfeuer und N für Nachtvisier. Aber brauchst Wo du müssen wir jetzt gedacht- Sachen auch rein? Da? Oh mein Gott! Links. Links ist einer. Oh, ich kann nicht! Alter. Ich bin angeschossen, mein Bein ist rot. Was ist jetzt da gerade? Ich habe vielleicht den Geisel erschossen, Bro. Warte, warte, warte. Wir müssen Ah. neu starten. Ich habe einen Geisel abgeknallt. Ich habe einen Geisel eiskalt erschossen. Die Geisel war im Schlitzkasten gewesen, Bro. Ich habe gedacht, das wären zwei Gegner. Im Schlitzkasten? Ja, also so, weißt du, im Waffenhalt am Kopf und der ist hinten dran Ah, gestanden. im Schwitzkasten. Schau, oh mein Gott, Sandro, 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 schau mal da. Wir können von unten. Schau mal da, schau mal da. Wir können einfach eine Granate dort reinrühren. Nein, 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 nein. Okay, wir gehen sneaky. anders. Oh, sneaky. Vorsicht, dort ist einer. Einer habe ich. Ich habe zwei. Alter, von wo rühren die? Und jetzt rechts, rechts, also links, wenn du links schaust, neben dem Blauen. Rechts, wenn du links schaust, neben dem Blauen. Also einfach außerhalb. Okay, Habe ihn. ich schau da rein. Ich sichere ihn rasch ab. Okay. Wo bist du, Sal? Bist du drinnen? Ja. What the fuck? Ich komme! Heilig, mein Partner ist im Haus! Oh mein Gott. Ich hab fast abgedruckt gerade. Ich hab ganz knapp abgedruckt. Mit der Granate drin. Vorsicht, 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 Vorsicht. Ich habe irgendetwas gehört. Oh mein Gott. Jetzt drei, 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 drei! Oh! Ich hab den Zivi abgeschossen. Ich hab den Zivi abgeschossen. Wo? Oben, oben, zweiter Stock! Tot! Jawohl! Nachladen! Magazinwechsel 1! Jawohl, links geht rauf, links betritt zweiter Stock! Zweite Waffe in der Hand, dreh mich um, rechte Seite, sicher, glaube ich! Verstanden! Komm mir nach! Nicht sicher, nicht sicher! Lade nach! Schmitter ausgeschossen! Kein Ab Granate fliegt! Flashbang raus! Vorsicht, da links ist eine Geisel! Straße gesichert! Wo bist du? Bist du rein, Sandro? Ja. Okay, warte, ich sichere den kurz, ich sichere den rasch, ich sichere. Act within your ROE. Hä, bist du tot? Nein, ich hab einen gehabt noch, ich hab einen gehabt. Geht! Warte, warte, ich habe eine Blankgranate! Sandro, warte! Oh mein Gott. Ich sichere einfach, ich sichere einfach. Nein, schon wieder ein Zivi. Nein, nein, nein. Oh, das bist du, Sandro. What the fuck, ich hätte jetzt einfach auf deinen Ring geschossen. Die da vorne, die hat mich bedroht, ich schwöre. Ja. Oh. Wer hat dich bedroht? Die da Wer ist vorne. er? Wer ist er? Wer ist er? Wer ist er? Ist er gefährlich? Ich weiß Ist er nicht. gefährlich? Er hat, glaub, gesagt, I will call the police. Alles bin ich. Sie hat sich bewegt. Sie hat sich bewegt. Ich Sie hab hat die gar nicht Gefahr gesehen. Wo ist die gewesen? Da in der Ecke! Ich hab die nicht gesehen. Klasse! Ich hab sie nicht gesehen. Bro, geh mal die Tür raus. Mach geh mal da schnell raus. Okay. Nein, dort raus noch schnell zuerst. Dort Business raus, dort raus noch zuerst. Sicher kann ich nicht aus dem Spaß. Schau mal, was da unten liegt. Was passiert eigentlich, wenn man explodiert die, wenn man drauf Nein, schießt? Nein, nein, Sandro, nein. Sandro, wir sterben beide. Bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Bitte nicht. Ich muss es ausprobieren. Ich muss es ausprobieren. Ich muss es. Ich kann. Okay, lass mich raus. Hä? Ist ja gar nicht so schlimm. Achso, ja, du bist nicht. Ja, dann kann der eigentlich auch sterben da. Was? Kann einer, Was los? kann einer mit Hast, Pistol. ah, du gehst rauf! Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Ah! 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 Lass mich durch, lass mich durch! Lass mich durch! Ah! Oh, sorry. Wo ist der denn? Wo ist der denn? Wo ist der denn? Aber ich kann ihm noch einen mitgeben. Da hinten war er gewesen. Da. Du hast mir nicht einen mitgegeben! Ah! Ah! Bist du tot oder was? Nein, ich lebe noch. Okay, ich hole ihn jetzt. Ich Hol glaube, ihn. jetzt noch nicht einen mitgegeben. We go inside! Dort hinten ist noch einer. Hinten. Schön, Sandro, schön. Sichere die Waffe. Und sagen, Fortnite! Fortnite! Bunny Hop! Han ihn! Der Fernseher! Fernseher! Innen. Oh, ich glaube, da ist ein Zivilist, Sandro. Okay. Du hast zuerst den Zivilist abgeschossen. Du hast zuerst den Zivilist abgeschossen. Ich komme einfach Also, ohne ja, das machen wir lebende wieder. Person aus dieser Mission. Ja, super, hervorragend. Ja, haben wir gut Ich glaube, das Haus ist gesichert. Sehr gut. Ja, super, hervorragend. Warte mal. Wieso höre ich ein Ton Warte auf? mal. Hast du gerufen? Moment rasch, ich bin noch nicht so weit, Entschuldigung. Ich glaube, es war kein HG gewesen. Oh, die hat das Messer in der Hand, die hat das Messer in der Hand. Ja, sie hat es geheilt. Wo bist du, wo Gut. bist du, wo Ich bist du? bin runter. Wie komme ich durch das Ach, ganz Fenster hier? da, oder? Wie komme ich durch das Fenster? Rechts aussen. Wie komme ich durch das Fenster? Warte, ich komme zu dir, aber ich habe keinen Bock auf das. Einer ist mich gekommen abstechen. Ich schwör, du bist tot? Wo bist du? Ja. Links oder rechts? Ich bin, wenn du rauslaufst, links runter. Also jetzt etwa. Das ist die gewesen, wo ich am Boden kam und nachher ist aussen einer gekommen und hat mich abgestochen. Da rechts. Dort aussen war er gewesen. Ja. Put your hands down, baby! Put your hands down. Up, meine ich. Put your hands up, baby! Wann ist die Mission fertig? Also, ist sie automatisch fertig? Alter, da chillt einer. Also, der chillt nicht mehr, der ist tot, aber Rodriguez. Ah ja, das ist Officer Rodriguez. Ja, jetzt können wir ja stimmen. Schau, jetzt können wir beenden. Today that training Geil, was haben wir jetzt bekommen für eine Note? Endnote? Jetzt bin ich sehr gespannt. Also, nur ein A+, würde ich sagen. Also, sorry, gar nicht. Nein, wirklich. Also, alles andere. Oh. Oh. Wir haben Minuspunkte, Bro. Scheiße. Ja, das ist, glaube ich, nicht so gelungen. Hä? Ja, aber ist geil gewesen, gell? Ist geil gewesen. Ist sehr, sehr geil gewesen. Ist eine lustige Experience auf jeden Fall. Oh, heilige Kacke. Hey. Oh.